Das Kölsche Ding der Woche. Uli und Frank präsentieren euch der Podcast zur stärksten Stadt auf der Welt. Kompakt, subjektiv, völlig vor in die Nummer und natürlich für lau. Hallo und herzlich willkommen, hier wieder was Neues vom Köln-Ding der Woche. Mir gegenüber sitzt der Glöckner des dicken Bitter Frank. Und mir gegenüber sitzt der Hüter des Kölschen Liedgutes, Professor Uli. Und Uli, stell dir vor, der Kreml stünd am Eberplatz. Oder stell dir vor, der Louvre stünd am Ring. Oder am Jürzenich, da wär vielleicht das Pentagon. Und am Rathaus stünd dann die Akropolis. Wenn das so wäre, dann wüssten wir überhaupt nicht, wo wir hinjagen sollt. Und darum ist das eine ganz gewiss. Und jetzt kommen wir auf eine Anfrage, die wir immer mal wieder bekommen, warum wir das Ganze, unser Köln-Ding der Woche, nicht immer komplett in Kölsch machen. Das hat man jetzt vielleicht gerade festgestellt, weil wir können es ganz gut so für die Woche. Ja? Aber nicht für Sonntags. Aber nicht für Sonntags. Und man muss auch sagen, wir haben auch reichlich Hörer, die dem Kölschen nicht mächtig sind, weil sie kommen auch teilweise aus Dänemark, also aus Ländern, die ganz weit weg sind. Und wer aber einen Podcast hören will, der nur komplett Kölsch ist. Auf einem sehr schönen Oxford-Kölsch. Ja, der hört sich am besten mal den Podcast von Hermann Hertling und Caroline Küpper-Popp an. Das ist nämlich Podklav. Einfach mal Podklav eingeben, da sind die auch unterwegs. Hört ihr es mal an, besser Kölsch als die kann man nicht sprechen und ehrlicherweise wir auch nicht. Ja. Nichtsdestotrotz wollen wir heute über einen Kölschen Evergreen sprechen, der auch nach 40 Jahren immer noch aktuell ist. Es geht um den Song Malorse der Dom in Köln, 1973 von der Mutter aller Kölschen Bands, dem Black Föß, veröffentlicht. In dem Lied geht es darum, lustig verpackt, dass wir den Dom hier in der Stadt behalten würden und wenn die ganze Stadt umgebaut werden würde, wie zum Beispiel die Akropolis und das Pentagon wären am Jürzenich und so jetzt, dann wäre die ganze Stadt ja komplett umgedreht und das haben die Black Föß in diesem Lied persifliert, weil was Ähnliches ist tatsächlich passiert. Ja, denn irgendwann hat man sich mal überlegt, kommen wir gleich vielleicht noch zu, warum das denn dann so war, dass man die Südstadt, sag ich mal, ein wenig umbauen möchte. Das würde man jetzt als Gentrifizierung, sag ich mal, betiteln, aber in den 70er Jahren gab es das noch nicht. Jetzt ist es so, dass es 4 Phasen der Gentrifizierung gibt. Erstens, günstige Miete ziehen junge Leute an. Zweitens, das Wohnen im Stadtviertel wird dadurch attraktiver. Ne? Junge Lück ist jetzt los. Aufwertung lockt dadurch allerdings wohlhabende Menschen an und jetzt, dadurch erhöhen sich dann wiederum die Mieten und die Verdrängung der bisherigen Bevölkerung ist die Folge. Also man könnte sagen, super geil, die junge Lück komme, es gibt Musik, Rabatz, wunderbar, hat allerdings möglicherweise, wenn man es nicht wirklich gut macht, sag ich mal, einen ganz schlechten Output, wollen wir so sagen. Und genau das ist damals in den 70er Jahren in der Südstadt passiert. Durch neue Wohnungen, man hat den ganzen Wohnbestand einmal umgekrempelt da, ist da höherwertiger Wohnraum geschaffen worden. Das war schon die zweite Phase dieser Gentrifizierung. Und dann kamen da Leute hin, die richtig Kohle hatten und haben die mit dem schmalen Geldbeutel verdrängt. Was Ähnliches hat man übrigens etwas später zugegebenermaßen in Ehrenfeld erlebt. Das gleiche in Grün. Früher Ehrenfeld, um Gottes Willen, da kannst du nicht hin. Dann aber total aufgewertet und heute hippes Viertel. Und ich tippe mal, das lege ich mir ganz weit aus dem Fenster, Kalk wird eine ähnliche Entwicklung machen. Das dauert alles immer so 20, 30 Jahre, so Pi mal Daumen. Und dann wird Kalk auch ein hippes Viertel sein. Ist es heute nicht zugegebenermaßen, aber da ist diese Gentrifizierung auch im vollen Umgang. Ja, also wir wollen jetzt hier auch keine Panik verbreiten. Ne? Das soll jetzt also nicht heißen, dass in den Fädeln alle jungen Leute und Studenten rausgeegelt werden sollen. Und ein Lastenfahrrad mit 2 Fenstern ist jetzt auch noch nicht der komplette Untergang. Ja, aber ne, es ist da eine gewisse, sag ich mal, Gefahr besteht ein wenig. Und genau das haben die Föß vor 50 Jahren aufgegriffen und haben das in dieses Lied rein verpackt. Allerdings nicht mit dem erhobenen Zeigefinger, sondern immer mit so einem kleinen Augenzwinkern. Dafür war Hans Knipp zuständig. Hans Knipp, der Haus- und Hoftexter der Föß, der die
fast alle der großen Hits für die Föß geschrieben hat. Der hat dieses Thema zusammen mit Hartmut Pries diskutiert und irgendwann sagte einer von den beiden, ach, jetzt möchten wir eigentlich die Kirche im Dorf lassen. Ja, weil letztendlich sind die darauf gekommen, weil die Stadt Köln hatte 1973 die Sanierung des Severinsviertels quasi befohlen, in Anführungszeichen, und bis zu 50% der Gebäude waren betroffen. Und schnell wurde klar, die entstehenden Neubauten waren nichts für den oft schmalen Geldbeutel der Lück Oster-Südstadt. So formierte sich, angetrieben von Studenten und weiteren Sanierungsgegnern, der Widerstand. Also von jeher war das Severinsviertel ein Arbeiterviertel. Viele arbeiteten damals im Stollwerk, aber als das Schokoladenwerk Stollwerk dann nach Porz umgezogen ist, begannen die ersten Planspiele zum Umbau bzw. zur Sanierung des Friesviertels. Ein Politiker, ich weiß nicht wer, sagte den unglaublichen Satz, man wolle einen qualitativen Austausch der Bevölkerung erreichen. Kotzwirk. Was für ein Satz. Leck mich in der Tisch. Da lob ich mir eigentlich, wie Hans Knipp das Ganze verpackt hat. Das gleiche Thema. Und die haben es halt immer mit dem, ein bisschen mit dem Augenzwinkern gepackt und haben auch gesagt, der Kölsche Größenwahn, den muss man mal so ein bisschen die Kirche im Dorf lassen. Ne? Es ist natürlich klar, dass aus der Ehrenstraße nicht die Sixth Avenue ist und die Akropolis ist definitiv nicht unser Rathaus. Aber es ist halt schon irgendwie, man kann daran erkennen, der Kölsche sucht die Superlative an der Stelle. Ja, das ist so diese Kölsche Großmannssucht, die da immer mal wieder durchkommt. Letztendlich ist es ja dann auch so gekommen, wie die Stadt Köln denn dann gemacht hat. Ganze Stollwerk wurde abgerissen, da wurden Häuser gebaut, allerdings auch mit Wohlberechtigungsscheinen. Und das ist jetzt nicht alles so megamäßig saniert. Ne? Aber letztendlich beschreibt Marco Polo auf seiner Reisewebseite derzeit die Südstadt mit folgenden Worten. Die Südstadt ist ein lebensfreudiges Veedel abseits der City. Stimmt. Die gründerzeitliche Bebauung ist in vielen Straßenzügen noch weitgehend intakt. Ja. Die Bevölkerung ist trotz fortschreitender Gentrifizierung, da ist das Wort wieder, bunt gemischt. In die Jahre gekommene Ex-Hausbesetzer, sehr schöner Satz, neben grün alternativen Akademikern, Künstlern, dazu Kölsche Arbeiterfamilien und türkische Gemüsehändler. Schön beschrieben. Schön beschrieben. Schön beschrieben, ne? Ja. Zu dem Lied Melange, der Dom in Köln, gibt es noch einen lustigen Fakt, den, glaube ich, kaum einer kennt. Melange, der Dom in Köln war die A-Seite einer Single, die Föß rausgebracht haben. Fast noch interessanter als die A-Seite ist die B-Seite gewesen, die wir alle unterschätzt haben. Nämlich, das war vielleicht die Hymne unserer Stadt. Ja, denn das war in unserem Veedel. Und wer das Lied nicht kennt, den können wir jetzt ohne mehr helfen. Ne? Also das singt ja nur wirklich jeder und das ist auch, sag ich mal, nicht kaputt zu kriegen, dieses Lied. Und es ist auch immer wieder an Karneval und auch sonst, wird ja permanent Karnevalsmusik gespielt. Ein wunderbares Lied. Was bleibt, ist ein bisschen die zum Teil berechtigte Angst, dass das ganze Veedel so ihren Charakter verlieren könnten. Da geht auch Kneipensterben einher und also da gibt es ganz viele verschiedene Varianten zu. Ich sag mal, dass die Politik nicht ausreichend gegen Spekulanten vorgeht und den qualitativen Austausch der Bewohner eines Veedels begünstigt, sollte, sag ich mal, verboten werden. Ja? Allerdings, ich sag mal, wenn die richtigen Regularien getroffen werden, kann aus einem alteingesessenen Veedel mit Zuzug neuer Bewohner, ob nun Familien oder Studenten oder wem auch immer, ein blühendes neues Veedel auch entstehen. Und deswegen bleibt der Dom immer noch in Köln, den geben wir nicht her und haben die Föß sehr schön verewigt, denn Melange, der Dom in Köln. Vielen Dank, das war unser Kölning der Woche zum Kölschen Liedgut. Nächste Woche geht's weiter, bleibt uns gewogen, hört schön rein und tschüss. Tschö. Vielen Dank fürs Zuhören. Und da wir natürlich absolut davon ausgehen, dass euch der Podcast gefallen hat, folgt ihr jetzt natürlich auch bei Spotify und zusätzlich noch auf der Webseite des Köln-Lotsen, köln-lotse.de oder bei dem ganzen Social-Media-Gedöns, Instagram, Facebook und wie sie alle heißen, überall einfach Köln-Lotse gucken, dann findet ihr uns.